So, liebe Leute, ich würde gern mein Zuhause einrichten. Da Mal schauen, helfe was ich euch gerne. was der so hat. Es gibt zahlreiche Möglichkeiten, euer Zuhause schöner zu gestalten, sofern ihr das Kleingeld dafür habt. Ah, ja. Und natürlich Im Oblivion. Findet ihr in der Fibel des schöneren Wohnens eine Beschreibung aller Dekorationselemente, die ihr kaufen könnt. Also, was möchtet ihr gerne kaufen? Alchemielabor, Schlafzimmereinrichtung, Dachbodendekoration, Speisesaalddekoration, Wohnzimmereinrichtung, Kücheneinrichtung. Wie viel Gold habe ich noch? Ich würde mal sagen, das Schlafzimmer. Tut mir leid, aber es scheint, als hättet ihr hierfür Ah, genug Mist! Gold. Weil ich brauche noch eine Kiste. Ich brauche unbedingt eine Kiste in meinem Haus. Wie viel habe ich denn? 200. Okay, dann tun wir mal den Dachboden einrichten, bitte. Die Aufgaben eines Vogts. Da helfe Ja, ich. Ich Und würde gern bla bla also, bla. Was möchtet ihr gerne kaufen? Ich würde gerne den Dachboden. Tut mir leid, Na, aber wieso möchtet nimmst du ihr sonst das? noch etwas kaufen? Wieso nimmst du das? Na, aber habe ich jetzt 250? Habe ich? Nein, 51. Tut mir leid, aber Nein, eben nicht. Möchtet ihr sonst noch etwas kaufen? Gut, dann nehme ich halt einfach den normalen Dachboden. Sehr wohl, ich werde alles Nötige veranlassen. Wenn ihr das nächste Mal euer Haus betretet, werden eure neuen Einrichtungsgegenstände an Ort und Stelle sein. Sehr schön. Möchtet ihr sonst noch etwas kaufen? Nein, danke, ist gerade Und gut. wieder ein euren Wanderer, Besuch der die in Stiefel meines Drachenfeste. Vaters lecken möchte. Gut gemacht. Mein Finger ist über Y, gell? Mein Finger ist über Y, gell? Achtung, ich kann dann da als Bub. Pass auf. Ja. Frechdachsee gibt's ja mal gar nicht. Hopp. Über die Fackel, hopp. In diesen Hallen hat niemand außer dem Jarl das Sagen. Ich schon. Vergesst das nicht. Voll easy. Uah. Sorry. Also, gehen wir mal das Haus anschauen. Ich hoffe, im Dachboden hat es jetzt eine Kiste. Oder es hat zumindest irgendwo eine Kiste. Sonst muss ich halt noch mal ein paar Sachen verkaufen oder eine Quest annehmen oder whatever. Also, wo ist mein Haus? Ach, Unterkünfte. Hallo, wo ist mein Haus? Besuche Brisenheim, dein neues Haus. Okay, Brisenheim heißt. Moment da. Brisenheim. Da ist's. Cool. Gerade in der Nähe vom Händler, so wie es ausgesehen hat, oder? Plutsch. Und was macht das Kaiserreich? Nichts! Nein, weniger als Ein Drache hat Kühneshain angegriffen? Warum? Um diesen Ja, Ort warte jetzt, wo ist es? Noch weiter unten, oder? Ja, voll. keine sichere Zukunft mehr. Das Kleine dort. Ist wirklich das? Oh je, aber ich kann mir schon... Nein, eh nicht. Das ist dein Haus, oder? Vielleicht offenbare ich euch euer Schicksal ja ein andermal. Teeblätter, Handlesen, ein Blick in die Kristallkugel. Oh, Schmuckes Häuschen da, Schmuck, Schmuck. Inkarnation. Ja. Bam! My house, my car, my bitch. Okay, ganz okay. Ah, mega verstaubt. Ich brauch Gold, Leute, ich brauch Gold. Aber immerhin... Nein, das ist keine Truhe. Das ist keine Truhe. Ah, die Schale. Ah, schön. Hä? Immerhin da ist ein bisschen. Und ein Schrank. Gott sei Dank. Was lasse ich da von den Waffen? Nichts. Bekleidung. Der wird verkauft. Das brauche ich auch nicht. Ah. Brauchen wir nicht. Der wird verkauft, wird verkauft, verkauft. Wieso habe ich das nicht vorher verkauft? Ah, ich habe keinen Händler gehabt, der genug Gold hat. Gut, da habe ich nichts mehr. Den kann ich dann mal holen, wenn es nötig wird. Das tue ich alles da lassen. Ja. Ja. Oh! Ah ja, voll easy. Das, was ich dann brauche, oder wenn ich irgendetwas mache, dann räume ich halt das alles aus. Das. Ah, mit. Falscher Knopf. Das. Brief von einem Freund brauche ich nicht mehr. Das brauche ich noch. Nein. Wieder der falsche Knopf. Wo bin ich gewesen? Bei den Büchern. Das Kopfgeld, das brauche ich nicht mehr. Die Schatzkarte, das brauche ich nicht mehr. Schlüssel, Delfins Geheimtür, Briesenheim, Festenhelm, Mine am Strom. Die wiegen ja nichts, die lasse ich dabei. Amethyst, ja, alle 6. Nein, die will ich behalten. Denen will ich nämlich was machen. Beschädigtes Buch kommt eh ganz weg. Eisenbarren? Ich will auch nicht ausrüsten, ich will ihn wegtun. Eisenerz alle. Fackeln kann man noch brauchen eventuell. Das lasse ich da. Das lasse ich da. Verkaufen. Leere nehme ich mit. 15 Leder lasse ich da. 39 Lederstreifen lasse ich da. Makelloser Granatstein lasse ich da. Mammutstossen lasse ich da. Das lasse ich da. Die Palti, Stahlbarren lasse ich da. Palti lasse ich da. Leere nehme ich mit. Das kann ich eigentlich auch mitnehmen. 137 Gewicht von 345. Leck ist das herrlich. Endlich. Schöne Vase hat es da noch. He? Gut, und zwar mache ich mich jetzt noch daran. Da selber noch rasch ein bisschen dekorieren. Sorry, dekorieren. Ah, das geht nicht mehr. Ja, im Oblivion hast du es eben so ein bisschen selber herstellen irgendwie. Ist ja zwar ein bisschen länger gegangen, aber... Ja, so meine ich es doch. Pff. Whatever. Ich rühre die Tassen einfach mal da hin. Die Schale auch. Nein. Ja, wie ihr seht, das mache ich dann auch mal offscreen. Ich wollte noch zeigen, wie ich das dann da wieder mache. Eventuell, es ist nicht ganz sicher. Ah, Becher. Alle 6 weg. Ah, voll easy. Ich brauche eh Gold. Ich gehe einfach alles verkaufen, was da blöd rumsteht. Das sieht aber schön aus, das lasse ich. Da sitze ich jetzt mal her. So. Ach, ist das schön. Als nächstes brauche ich das Schlafzimmer. Ah, schön. Ein fremdes Bett im eigenen. Im eigenen Haus, ja klar. Bier. Aber das ist wenigstens meins, oder? Ja, also. 6 Uhr am Abend. Nein, nein, ich muss jetzt nicht pennen. Ey! Was machst du da? Ihr, mein Tane? Ja gut, da ist mein Haus. Ah, es ist mir eine... Geht voran. Ja. Also komm mit, ich brauche deine Hilfe. Ist das in dem Fall dein Bett? Wollen wir in dein oder wollen wir in mein Bett? Ach komm, wir gehen in deins. Komm. Komm, Lady. Aha. Ah, ist gut. Darfst du da warten? Euch Deckung. Wie ihr wünscht, Tane. Ich brauche die im Moment noch nicht. Vielleicht später dann mal wieder, weißt du, wenn so ein harter Drache kommt, den ich selber nicht schaffe. So, 6 Uhr am Abend. Ich bin da. That's my house. Nice. Hast du schon zu? Ich hoffe es nicht. Ich habe nämlich noch viele, viele wertvolle Sachen, die ich gerne würde noch loswerden. Lasst es mich wissen, wenn euch etwas gefällt. Alles steht so. Für manche ist es Ramsch. Ach, immer noch kein Gold. Bitte kommt wieder. Egal, machen wir noch eine Quest wieder. He? Gehen wir mal auf die Jagd. Was haben wir denn so? Journal. Die Vermisste. Da. Ich habe nicht so Lust da. Ich möchte lieber daher gehen. Ich will zu der Delfin gehen. Ja. Karte. Weltkarte. Da, Flusswald. Der Schlund speit eiskalte Schneiden, hinab vom blauen Drachenthron, gebärt des stolzen Winters Leiden, den Großkönig samt Zackenkron. Schön. Und den Helm komme ich auch noch über, ich sag's euch. Mein Schweid wird so immens sein. Schöner Helm, du gefällst mir. So, was Delfin. könnte das zu bedeuten haben? Die Rückkehr des Drachenbluts? Ah. Da verirrt mich halt noch ein bisschen. Flusswald kenne ich nicht so gut. Ich habe auch kein Haus da, oder? Ist... So. Camilla Valerius. Ich glaube, euch ist niemand gefolgt. Sven. Dieser Brief sollte Camilla davon überzeugen, dass sie mit Feendal nie wieder ein Wort wechseln will. Gewiss. Was kann ich für euch tun? Spiel nochmal bitte. Ah, eine schöne, aber blutdürstige Geschichte. Ja. Die kann ich vortragen. Danke. Während ich da am Geschäftli machen bin. Hi, Luca. Dieses Lied hier ist besonders beliebt. Hey, es ist eines der ersten Lieder, das ich gelernt habe. Ragnar der Rote. Kam einst ein Reck Ragnar. Wir haben Zimmer und Essen. Auch Getränke. Ich koche. Mehr gibt's nicht zu sagen. Reden schwang er die Klinge gezückt, er prahlte vom Kämpfen und Beuteglück. Hat's natürlich nichts mehr dabei. Das ist das Negative natürlich wieder dran. Aber ich habe bald ein eigenes Labor von dem her. Ah, Moment, ich muss jetzt das Zimmer bei ihm bestellen. Braucht ihr ein Zimmer? Ich bin nur der Kochmann. Jetzt hast du es. Natürlich. Für heute gehört das Zimmer euch. Danke. Ich zeige euch euer Zimmer. Hier entlang. Auf dem Boden umher. Seiner Taten er brüstet sich nimmer mehr. Lasst mich wissen, wenn ihr sonst noch etwas braucht. Ja, ist gut. Gehst bitte raus, ich würde gerne pennen. Machst du die Türe selber zu? Penn noch. Gut, 11 Uhr am Abend. Ich penne immer meistens so 8, 9 Stunden. Weil dann sieht man oben links, ich bin jetzt ausgeruht und so. Das ist... Ich weiss nicht mehr genau, was es bedeutet, aber es hat irgendetwas mit der Ausdauer zu tun oder mit der Stärke oder irgendetwas mit dem Kämpfen halt, dass man besser kann kämpfen kann, oder? Da, du erwachst, du bist gut ausgeruht. Ich glaube, die Ausdauer, dass die weniger schnell abnimmt. Das kann gut sein. So, Delfin. Ich habe einen Plan ausgearbeitet, wie wir euch in die Botschaft der Thalmor schmuggeln können. Mhm. Wieso kämpfen wir nicht einfach frei? Das also ist euer Plan? Ja, Mann. Selbst wenn ihr das überleben würdet, wären die Dokumente verschwunden, bevor ihr hineingelangen könntet. Ach so, ja, Logo. Sorry. Wir sind wegen der Informationen gekommen. Schon vergessen? Mhm, voll. Vertraut mir. Ja, weißt du, ich habe eine andere Sache gemacht. Meine Methode ist besser. Ja, ist gut. Was der Plan ist von ihr und wie es weitergeht. Oh, oh, ich kann gerade wieder abstürzen oder irgendwas ist passiert. Gut. Wie es weitergeht, sehen wir das nächste Mal. Bis dann. Peace.